ist mein Lieblingsschmuck. Ein goldiger Anhänger. So schön. Mit dem bin ich ein bisschen wie Angelina Jolie von der Waldeule. Kennen ihr das? Manchmal fühlt man sich besser als die anderen. Aber es ist nur ein Spiel. Das sollte auch unsere Pinky nicht vergessen. Maggie, was ist das? Das alte Blechgestell, das liegt schon lange in meiner Truhe umeinander. Das hätte mal einer edlen Dame gehört. Meine Urgroßmutter hat es mitgenommen. Es ist wunderschön. Es steht dir eigentlich noch gut. Wie eine Prinzessin siehst du aus. Wart. Das hat noch gefehlt. Ah ja, ein perfektes Prinzessli. Ein Prinzessli. Sehe ich wirklich aus wie eine echte Prinzessin? Ja klar, Eure Adligkeit Prinzessin Pinky. Also, wenn ich das Prinzessli bin, dann bist du meine treue Kammerzofe. Cool, Maggie die Kammerzofe. Genial. Oh, am liebsten würde ich gerade ein Fest machen. Weißt du was? Wir machen ein grosses Picknick. Ein königliches Picknick. Oh ja, da bin ich im Fall sofort dabei. Aber das gibt einen Haufen Arbeit, so eine Einladung. Komm, wir legen los. Oh, ein königliches Picknick. Also das ist ja mal etwas ganz anderes. Ich glaube, das wird so richtig spannend. Weisst? Ah. Stopp, Lady Maggie, und tun Sie mir das Handtäschchen reichen, wenn Sie so gut sein Zu Befehl, Eure Hoheit. Meine Herren? Was ist denn mit der los? Macht die eine auf Fasnacht? Ich würde euch gerne zu einem königlichen Picknick einladen. Bei uns im Wald heute Nachmittag. Meine Zofe arrangiert's. Ein königliches Picknick. Brauchen Sie da noch ein bisschen feine Food dafür? Was hätten Sie denn gern, verehrte Prinzessin? Ich will ein Kilo Prinzessinnenrüebli. Hast du gehört, Prinzessinnen? Rüebli. Ja. Was ist das? Die sind ja ganz lampig. Gut, die Rüebli sind frischer als frisch. Mehr als frisch. Wenn du meinst, eine Prinzessin esse solches verdörrtes Unkraut, dann bist du auf dem Holzweg. Ach so, die sind Ihnen nicht gut genug. Wir hätten da noch eine Runde Erstklassgemüse für unsere Top-Kunden. Ja. Haben Sie sonst noch einen Wunsch, Frau Prinzessin? Natürlich. 3 Kilo Prinzessinnen-Herdöpfel. Und Prinzessinnen-Lauch. Hey, voilà, ein Bitte ganzer sehr. Prinzessinnen-Gemüsegarten. Alles frisch vom Feld. Perfekt für Ihr Picknick. Einen guten Tag, die Herren. Meine Kutsche wartet. Und noch etwas. Ich erwarte von Ihnen beiden einen absolut perfekten Auftritt an meiner Party. Kein so Löli-Zeugs. So, Löli-Zeugs, klar? Adieu. Hat's den beiden Gumsle das Hirn geschneit? Ist noch typisch heute, findest du nicht? Billy, hast du auch eine Prinzessin gesehen auf der Brücke? Kitz, der gibt Halluzinationen. Gehen wir in den Schatten. Pinky? Prinzessin Pinka. Flapper, Billy, ich lade euch herzlich ein zu einem königlichen Picknick. Meinst du das Vieri? Oh nein, viel mehr als das. Da kommen nur die Edelsten vom Wald. Der Dresscode ist Casual Smart und das gilt im Wald für alle. Weiss Casual Smart? Hat die einen Sonnenstich? Ich weiss auch nicht. Ich gehe mal schauen. Was machst du da am Boden? Wegen dir kommen wir jetzt dann noch zu spät zu unserem Picknick. Wegen mir sagst
Ist ja logisch, wenn ich den ganzen Mist alleine machen muss. Ich bin Prinzessin, ich schaffe nicht. Ich gebe Befehl. Und du bist meine Zofen und musst mir dann folgen. Ich will keine Zofe mehr sein. Schon gar nicht für so eine verwöhnte Prinzessin. Ich künde, jetzt hast du keine Kammerzofe mehr. Ich brauche sie gar nicht. Ich mache das allein. Was? Oh, je bitte. Karl, Doppelkarl! Pinky, hast du den Schuss gesehen? Und hast du das gesehen? Der ganze Mantel ist ruiniert. Ein Skandal. Du kommst nicht an mein königliches Picknick. Nicht, wenn du dich so schlecht benimmst. Entschuldigung. Ist akzeptiert. Darfst gleich kommen, aber ohne dein Böllen. Ist das ein Spiel? Sie spielt nicht, sie meint das, glaub's, richtig ernst. Oh, das ist nicht gut. Ich habe einen Plan. Hört. Ja, perfekt. Jetzt können meine Gäste aber kommen. Also, an ein königliches Picknick kommt man doch nicht spät. Post für Prinzessin Pinky. Merci, verschwinde, Bus. Pinky, ich habe leider keine Casual smarte Kleider, komme nicht flappen. Sorry, gell, aber wir müssen leider neues Gemüse pflanzen, einen guten Freddy. Oh. Pinky, ohne meinen Böllen wollte ich lieber nicht kommen. Hab's schön, Elli. Ich bin schuld. Die sind alle verrückt auf mich. Ich will gar keine Prinzessin mehr sein. Ich will meine Freunde zurück. Klassik! Es tut mir so leid, habt ihr mich gleich noch gern? Also, Pinky, logisch denk. Und jetzt fangen wir endlich mit dieser Party an. Einmal Danceboden einfach. Die Pinky hat etwas gelernt. Es ist verletzend, wenn man so mit seinen Freunden umgeht, weil man meint, man sei etwas Besseres. Es ist ja so. Freunde sind etwas Grossartiges und eine echte Freundschaft braucht gegenseitigen Respekt. Und dann noch etwas. Prinzessinnen gehören nicht ins echte Leben. Die gehören ins Märchen.